Warum geht das immer aus? Was machst du jetzt? Überlegen. Und zwar. Die Bude einer bauen kann. Was ja mein Haus wird. Ach so. Das werden wir dann schon mitkriegen mit der Zeit. Leute, der is uffgange. Okay. Was machst du, ey? Ich schlage mich. Warum ist der Typ jetzt off, ey? Hä? Warum ist der off, ey? I don't even know. Ihr braucht ja Hilfe. Was denn? Mit dem Gegner. Gib ihm. Good job. Ich hau jetzt die Falle weg, weil die killt irgendwie keinen. Wo ist diese Falle? Passt. Also bauen wir unser Mauer fertig. Willst du es unten am Strand verlaufen lassen oder da drüber? Also wir müssen auf alle Fälle unser gut gebautes Gebäude mit einzäunen. Ah, dann weiß ich schon, wie wir's machen. Ich würd sagen, da kein Tor mehr. Weil dann nehmen wir bloß noch Holz von derer Seite da drüben und von derer Seite. Ja, solange wir die Dinge nicht wegarbeiten. Niemand will eine Mauer bauen. So, dann bauen wir jetzt mal wieder richtig verrückt die Mauer. Komm mit, Mauer, wir gehen. Okay. Okay. Einfach bis ins Wasser zählen. Oder? Ja. Niemand will 119 Baumstämme bauen. Meinst du, die muss noch fällen, oder? Wow, Gegner. Wie groß? Wie stark? Fünf Leit. Okay, warte. Ich hab kein Leben mehr. Zurückziehen, zurückziehen, zurückziehen. Rückzug. Wir ziehen uns nicht zurück. Oh, oh, oh. Ich stirb, ich stirb, ich stirb. Nein, Peter, beschütz mich. Ich baller mir jetzt eine Medizin rein, weil ohne komm ich nicht aus. Die Frau hat nicht mehr Titten. Ich geh mal wieder auf die Pirsch. Auf Kofferjagd. Ich schlitz schon mal die dritte jetzt auf. Ah. Ich mach grad für das Feuer. Ja, mit dem Katana ist super, einfach einen Vogel zum Schnetzeln. Echt? Ja, unterm Kampf. Aber da kommt der Gegner zu dir. Der ist hinter dir. Ah, jetzt kommt er zu mir. Schlechte Entscheidung, mein Sohn. Wir haben schon wieder einen Gegner, einen Ich weiß schon. neuen Spieler. Das war jetzt überhaupt kein Problem für mich, den zum Häckseln. Wahrscheinlich schreibt er jetzt Auenland. Dann passt's eh, oder? Das is der Klassiker, Mann. Alter, what the fuck? Hä? They see me rolling, the lady. Ich kann mich nicht bewegen. Nicht anständig. Jo. Ah, jetzt geht's wieder. Der Typ wird sich erst mal denken, what the fuck, wo kommt das Katana her? Wir müssen vielleicht dann die andere Seite aa noch zupflastern, gell? Mit Baumstämme. Hä? Ach so. Doch, bin schüchtern. Leck mich doch am Arsch, wie fad bist denn du? Ich glaub, dass das e Weib is. Scheinbar bist du e Weibi. Die heißt Miss Hasi. Oder er oder es. Ich. Captain Harvester is am Start. Lass mich mal harvestern, weil ich brauch wieder diese Diese Teile. Ja, ja. Aber ich brauch's aa. Du hast aber welche. Ich hab aber jetzt aa sau viel repariert. Wir könnten ja beide harvestern. Tun ma aa. Okay. Wir rasieren jetzt einfach den ganzen Wald weg dort. Wir schaffen ein neues Lichtungsort. Weil bei dem hab ich jetzt gar keine gekriegt. Wo is denn die dritte? Ah, die lauft da hinten. Hure. Hure. Und was is jetzt mit Sprachchat? Scheiß Wichser, Mann. Kannst du immer gescheit Bäume fällen? Jetzt haben wir schon 1000 gefällt. Ja, schlagt immer nur daneben. Was kannst du eigentlich? Die Frage ist, was kann er? Ich mach mal wieder Holzfällerfeuer. Feuer. Ich heb mir die Viecher jetzt nimmer auf. Ja, die verderben so schnell. Wir brauchen einen Kühlschrank. Das ist das Geheimnis. Mache ma, da muss en Kühlschrank hermachen. Wo ist die jetzt? Mit Bier drin. Ja, genau. Saufen und saubern Rausch. Hä? Kann man den nicht fällen? Doch. Freilich kannst du das. Hau zu. Mach ich doch. Du hast keine Energy mehr. Du musst Musik hören. Wie denn ohne Kassettenspieler? Der liegt auf dem Boot. Denkst du, ich schwimm jetzt zum Boot rüber? Wir machen los. Denkst du, ich benutz jetzt das Floß? Kannst du sicher anschaffen, dass du ihn da bringst. Na, Spaß. Spaß. Und die ist jetzt einmal. Du machst halt dein Headset. Oh, ich weiß nicht. Die Hure soll in Sprachchat hernehmen. Ich hure, Alter, gute Alte. What the f... Brauch mei Katana unbedingt. Ich schlitz mi jetzt da durch. Oh, oh, fuck, das sin arschvoll. Okay, jetzt irgendwie erst mal zurück. Ich rette dich. Komm zu mir. Gemeinsam schaffen wir alles, Traum. Oder heal di, heal di, Mann. Gibst du mir schnell Deckung? Pralle. I need medic. Da. Komm her, Mann. Jetzt brauch ich nur die Mucke. Warte, lass ihn leben. Warum geht meine Musik nicht, Alter? Ich muss was futtern unbedingt. Meine Musik geht nicht. Ich möcht neie Kassetten. Ich hab a andere Kassetten. Light it up. Dit, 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 dit. Irgendwie is Mauern bauen viel einfacher als Häuser bauen. Ja, warum wohl? Nein, Mann. Lol. Ach, vom Ding her. Okay. Okay. Ja. Kommt drauf an, wie lange das noch macht. So. Was? Okay. Oh, Scheiße. Hilfe! Bleib da, kämpf gegen den. Greif ihn an. Oh, Scheiße. Du musst deine Energie sparen. Oh Gott, das ist schlecht. Er ist am Arsch. Zum Futtern unbedingt, ey. Scheiße, ich hab den Lizard hinten eingeschmissen ins Feuer. Ich weiß nicht, ob der noch gut ist. Da oben ist ein Feuer. Da ist auch ein Feuer. Kreiz nimmer um. Sie schmeißt den Kerl da einfach rein. Was geht denn bei dir ab? Wie krank ist die? Reparierst du auch grad? Nö. Ich wart, dass mein Essen fertig ist. Also, ja, das machen wir. Bäume fällen und Mauer, zack. Jetzt rausgefunden, das ist ein Weibi. Das ist jetzt nicht Miss. Smileys machen. Ja. Nee, was? Das machen die oft. Echt klar. Das war jetzt wieder ein hochqualitativer Beitrag. Challenge accepted. Ich komm mir grad vor wie so ein Glasbläser, der